Hey, hallo liebe Abonnenten da draußen. Schön, dass ihr eingeschaltet habt. Hier bei einem neuen Video von mir. Es gibt heute mal keine Nachrichten und auch keine Kanalvorstellungen und auch keine Kommentare kommentieren, sondern ich habe mal hier einen schicken Zettel. Und zwar sind da Sprüche drauf. Ihr kennt das ja, wenn ihr mit Kumpels unterwegs seid und ihr trinkt was und vielleicht fallen denen oder denjenigen mal Sprüche ein, die wirklich lustig sind. Ja, und ich habe mir jetzt mal notiert. Die möchte ich euch mal gerne vorlesen. Also versucht an Pesten nicht zu lachen. Ich versuche es auch mal, aber das ist verdammt schwer bei diesen Sprüchen. Also pass mal auf, ich fange jetzt mal an. Wie gesagt, also steht hier alles drauf. Ich hoffe, ihr könnt das erkennen. Das ist natürlich jetzt ein bisschen unscharf, aber die Sprüche sind zu 100% echt. Glibbertitten, Zittertitten, Zittrige Glibbertitten, Zitterrosette, Blubbertitten, Glibbertripper, Zitterrippe, Zittrige Zitterrippe, Mongolippe, Tripperlippe, Zittergewitter, Akutiklippe, Pickelkratze, Rufettenkrater, Rosettenmilch, Zipfelgewitter, Hexenfliegen rum um den Mond, Zerglibbertes Glibbertripper, Blutige Blubberblasenbanane, Kurt Klumpenklappstuhl, Beate Haribo, Hexenfliegen rum um den Mond. Anger mit Krustel, Dünndarmdorfenumendanfassen, Schnittlausschamlärm, Dachlatten-Tuberdosen-Dackel, Glitschiges Genitaliengewächshaus, Hängehoden-Hokus-Pokus. Alter, krass. Fummelfilm-Final, Rollstuhl-Roulade, Klebriges Kloschüssel-Roulette, Pissiger Periodenwurm, Bauchweh, Verrotteter Motten-Mutter-Mund, Durchgebrannte Lümmeltüten-Lampe, Klumpiger Kondom-Pilzbelag, Dickflüssiger Anal-Wasserfall, Perioden-Pingpong, Labernde Lattenzaun-Libra, Zerkrauten-Wa-Zerkauter Gammelsin-Tatziki, Kotbrockensammler, Kotflockenfinger, Blutrünstiger Klitoris-Karibale, Knallroder-Fisch-Lucken-Flutschfinger. Oh Mann, ey. Ey, das ist Hardcore. Vollgepisste Dinosaurier-Luke. Ey, Schlagzeugperi... Was? Schlagzeugperiodentrunkler, schrumpeliger Schamlippenschaschle. Die Vorstellung, E.T.'s Gewürzenladen. Ey, nee. Auf jeden Fall, wenn euch das gefallen hat, die Sprüche, gib mir einen freshen Hau. Kotklumpen. Ey, haut rein, Leute. Nächstes Mal mal wieder Kanalvorstellungen und Nachrichten versprochen. Ich bin erst mal raus, haut rein. Schön.